Ja, dann schauen wir uns doch mal an, was wir hier gekauft haben, den Docking Station zum Klonen von Festplatten. So, packen wir mal aus und probieren gleich mal aus. Meine alte Festplatte mit 300 GB ist ein bisschen zu klein geworden. Dann werde ich sie mal klonen, bevor ich das Betriebssystem neu aufsetze auf einer neuen Platte. Dann ist es, glaube ich, einfacher mit dem Gerät das Ding einmal zu klonen. Karteneingänge, USB 3, 2 Festplatteneingänge, SATA, ein bisschen Licht. Ob das besser ist, weiß ich jetzt nicht. Für groß und klein. Hinten der On-Off-Knopf. USB 3 wahrscheinlich für den Rechneranschluss, 12 Volt. Und ich denke mal, jo, die Klontaste ist das. Sieht fertig aus. Mit diesem schönen Alu-Rahmen, finde ich poliert. Finde ich nicht schlecht. Macht einen guten Eindruck. Die Verpackung alles ja, fertig halt. Kurze Bedienungsanleitung, wo die Knöpfe beschrieben sind, wie es alles funktioniert. Schauen wir uns nachher mal in Ruhe an. Ein Netzteil, ein USB 3 auf USB 3 und ein, oh, ist eine Überraschung, sogar ein europäisches Ding. Naja, dann sehen wir uns gleich, wenn ich versuche, die Platten zu klonen. Die passende Platte haben wir hier. Das ist die Samsung 870 Evo 2,5 Zoll SATA als SSD-Variante. Die sollte uns natürlich viel mehr Power bringen. Ein kleines Messerchen holen. Und einmal entpacken. Ups. Da ist das gute Stück. Und hier eine kleine Lektüre, die uns eigentlich nicht interessiert. So sieht die aus. Hier wiegt im Vergleich zu der originalen Platte gar nichts. 1 Terabyte ist eigentlich vollkommen ausreichend. Ja, dann schauen wir mal gleich, wie es beim Kopieren weitergeht oder Klonen. Oh, die zweite Platte ist auch nochmal da, 320 GB. Die versuchen wir jetzt einfach mal zu klonen. So, die Zielplatte soll in B und die Masterplatte in A. 1 und 2. Jetzt ist die drin. So, dann soll das Ganze bestromt werden. Das wäre die Art des Offline-Klonens. Nein, das Kabel ist wieder so gewickelt. So. Zack. So, jetzt machen wir das von hier aus. Stecken das Netzteil an. Haben wir die zweite Hand zur Hilfe nehmen. So. On und dann
5 Sekunden halten, bis vorne die Tasten anfangen zu blinken. Alle. Loslassen und nochmal drücken. So, jetzt soll es wohl laufen. Wenn die 25 aufhört zu blinken, bedeutet, es sind 25% kopiert. Dann fängt die 50 an zu blinken. Und so weiter und so fort. Wenn alle aufhören zu blinken, bedeutet 100%. Soll der Klonvorgang abgeschlossen sein. Werden wir ja sehen. So, dann bis später. Der Klonvorgang wurde beendet. Festplatte ist jetzt nun in den Rechner wieder eingebaut. So sieht das jetzt aus. Von ursprünglich 320 haben wir jetzt die Terabyte-Platte. Die wurde natürlich durch das Klonen auch nur auf 320 GB partitioniert. Die knapp 700 mussten der C-Partition nachher manuell hinzugefügt werden. Aber das macht ja nichts, hat ja keine 5 Minuten gedauert, war fertig. Und der Bootvorgang von dem Rechner dauert ja ohne der SSD-Festplatte 60 Sekunden und mit der SSD-Platte dauert der 29 Sekunden. Nur so zur Info, falls das jemanden interessiert. So, ich hoffe, euch so einen kleinen Einblick in die SSD-Welt gezeigt zu haben. Also es lohnt sich auf jeden Fall, wer einen langsamen Rechner hat und sowieso die Festplatte erweitern will, würde ich auf jeden Fall eine SSD kaufen. Bis dahin.